Einmal ein etwas gewagter Look mit einer komischen Palette, die ich sonst nicht so richtig einzuordnen weiß. Vielleicht hilft dir das ja. Ich habe erstmal Primer genommen und mir das schön auf die Haut aufgetragen als Grundierung. Dann nehme ich schon meine Creme Foundation. Die tupfe ich mir auch schön ein. Das wirkt so ein bisschen ebenmäßig, das gibt noch Feuchtigkeit. Das kann man auch noch viel doller abdecken, aber es reicht mir so. Dann nehme ich noch eine hellere, um die Augenschatten so ein kleines bisschen zu egalisieren. Und da bin ich schon beim Bronzerstick. Da habe ich einen dunklen Ton genommen und den auf dem Handrücken gemacht, damit es etwas einfacher ist vom Verteilen. Dann geht es ein bisschen zarter. Dann nehme ich schon die andere Seite. Also wirklich nur so ein Schatten, dass wieder so ein bisschen Wärme ins Gesicht kommt. So, und den Rouge-Stick, den habe ich jetzt aufgetupft. Da kann man mal sehen, wie doll das eigentlich ist. Das kann man aber auch schön verblenden. Das kann man natürlich auch auf dem Handrücken auftragen, dann geht es so ein bisschen einfacher. So rührt man ja doch ein bisschen doller dran rum, aber kein Problem. So, dann nehme ich ein Augenbrauengel. Da nehme ich mal die Farbe Medium. Kann man so den Unterschied sehen? So, das ist super einfach. Und jetzt geht's los. Oh je, oh je. Den hellen Lidschatten, Flüssiglidschatten in Gigli, das ist so ein rosa, den trage ich mir erstmal schön auf, mit dem Creme-Lidschattenpinsel verblendet. So, und jetzt kommt's. Die Farbe geht doch eigentlich gar nicht mit irgendwas da draus. Doch, ich finde ja. Ich nehme gerne diesen rotbraunen Ton, der wirkt so ein bisschen braun. Ja, braun mit rotbraun. Ja, also eigentlich so, wie er ist, aber eigentlich hätte ich gedacht, wäre der viel zu doll. Den kann man auch schön noch so ein bisschen als Lidstrich nehmen und auch um die Ecke rum. So, und dann nehme ich schon die 4D-Mascara. Das ist die mit den meisten Bums, die wir haben. Ich bin da immer sonst so ein bisschen mit überfordert gewesen, aber ich habe mich da heute mal dran getraut. Die muss man natürlich auch schön auftragen. Die kann man auch schön auftragen. Die hat so Y-Fasern drin. Die verdichtet das Ganze noch so ein bisschen. Die tuscht man bis zu 3-mal. Ich habe sie jetzt nur einmal gemacht. Einen hellen Lidschattenstick auf die Wasserlinie. Ein bisschen Hottie nur für die Lippen und ein bisschen Lippenkonturenstift. Das voluminisiert so ein bisschen die schmalen Lippen und das langt mir für heute. Ist natürlich kein Look für total den ganzen Tag. So, jetzt quatsche ich da noch ein bisschen rum, setze die Brille auf. Nee, da habe ich vergessen, dass ich ja noch Setting Spray machen wollte. Habe ich auch gemacht. Dann bin ich da noch mal mit dem Ei so ein bisschen drüber gegangen in die Fältchen. So, und jetzt bin ich fertig. Vielen Dank fürs Zuschauen. Folgt mir gern auf allen Kanälen. Danke.